Zum einen ist es die Regina. Wo ist die Regina? Ist sie gar nicht da? Jetzt empfangen wir sie mit einem Applaus als Olympiasigarette. Regina, alles Gute zum Geburtstag. Viel Gesundheit. Ich schätze mal, es ist der 27. oder 28. Alles, alles Liebe zum Geburtstag. Und eine Überraschung hat die Regina. Die bekommt alle das Geld zurück. Sie lädt alle ein heute. Applaus! Alles Liebe, Regina. Und auf der anderen Seite, da haben wir ein junges Mädchen. Sie versteckt sich da nicht. Sondern sie wird 50 plus. Würde ich mal sagen. Ramona! Wahnsinn, schau. Sie lacht. Ich habe deine Tochter kennenlernen dürfen. Und ich muss sagen, ganz ehrlich gesagt, du bist ab jetzt meine Schwiegermutter. Liebe Ramona, wir werden ganz viel Zeit nach der Handlungzeit verbringen. Deine Tochter ist bildhübsch gleich wie die Mama. Und ich freue mich schon, wenn ich bei euch einziehen darf. Ich noch Hausmeister. Hausmeister und Chauffeur Reinhard. Also wir werden ein schönes Happy End machen. Liebe Ramona, alles Gute. 60 Jahre kann ich fast kaum nicht glauben. Ich kenne dich, da warst du so ein kleines Mädchen. Mittlerweile gereift. Alles Liebe, schön, dass du den 60. mit uns feierst. Und ich habe gehört, dein Lieblingslied von den Handlung. Und das macht jetzt der Peter mit seiner Zunge. Und zwar ein Jodler. Ein Jodler für dich. Alles Liebe. Riesenapplaus. Ramona, 60. Regina, 27. Noch ein Geburtstag. Chinette. Wo ist die Chinette? Du hast gestern den 60er gehabt. Na, leck mich um den Arsch. Chinette. Also immer bei mir der... Corona, 60. Regina, 27. Alles Liebe und für alle drei Mädels haben wir jetzt eine der schönsten Hanerlumpen Balladen gemacht. Mike, wie alt bist du? How old are you? I think 70. 45, Mike. Alles Gute. Trotzdem sind mir die Frauen viel lieber. Für die Mädels. Regina. Für den Reinhard. Ramona. Für Peter. Für Peter. Und... Chinette. Für mich. Ich singe an ihr, nur für dich. Für die. Nur für die. Und wenn es hier gibt, denk an mich. definitely, Ich kann dich. war mein Gott. Ramona, ich liebe dich. Bleib an die Belong'n, deine Führung. Und wenn wir nun vor dir, dann wird's mir wollen. Wenn du mir nirgst, dann sei der Korn. Wenn du mir nirgst, dann sei der Korn. Hollaio, haio. Ich singa la la la, wenn du mir. Ich singa la la la, wenn du mir nirgst, dann sei der Korn. Und wenn du mir nirgst, dann sei der Korn. Und wenn du mir nirgst, dann sei der Korn. Ich singe mal für unsere Geburtstagskinder. Ich singe mal für unsere Geburtstagskinder. Ich singe mal für unsere Geburtstagskinder. Alles Liebe, die Charette, Ramona und Regila! Die Charette, Ramona und Regila!